Hallo Freunde, wie geht es euch heute? Kennt ihr diese Stille im Garten, wenn jede Pflanze zu flüstern scheint, man aber nicht versteht, was sie sagen will? In dieser Stille verbirgt sich ein alter, fast vergessener Trick. Ein Trick, den Gärtner als geheime Kraft der Natur schätzen. Heute zeige ich euch, wie ihr junge Tomatenpflanzen kräftig, gesund und widerstandsfähig zieht. Mit etwas, das ihr wahrscheinlich schon immer in eurer Küche hattet: Kürbiskerne. Ja, ihr habt richtig gehört. Die kleinen, unscheinbaren Samen, die man einfach so isst, können die Geheimwaffe eures Gartens werden. Aber es reicht nicht, sie einfach auf den Boden zu werfen. Nein, das wäre zu gewöhnlich. Wenn eure Tomatensämmlinge gut anwachsen sollen, müsst ihr die Kraft der Kerne verstehen. Kürbiskerne enthalten eine Fülle an Nährstoffen: Stickstoff, Phosphor, Kalium und eine ganze Reihe von Spurenelementen. Jedes dieser Elemente hat seine eigene Funktion. Stickstoff lässt die Blätter üppig und kräftig wachsen, Phosphor stärkt die Wurzeln und Kalium erhöht die Widerstandsfähigkeit gegen Krankheiten und Stress. Doch das ist nicht nur Chemie, es ist die Energie, die die Pflanze spürt. Wenn die Samen die Erde berühren, geben sie langsam ihre Nährstoffe frei, als würden sie den jungen Wurzeln zuflüstern: Wachset, werdet stärker, seid bereit. So geht's. Nehmen Sie eine Handvoll Kürbiskerne. Werfen Sie sie nicht weg, sondern zerstoßen oder zerdrücken Sie sie leicht, sodass sie sich mit der Erde vermischen. Betrachten Sie es als ein kleines Ritual, eine einfache Handlung mit enormer Kraft. Streuen Sie dieses Pulver vorsichtig um die Basis der jungen Pflanzen, nicht direkt auf den Stängel, sondern nur darum herum, wo die Wurzeln nach Nährstoffen suchen. Mischen Sie es leicht mit der Erde und gießen Sie die Pflanzen an. Und hier liegt das Geheimnis. Die Pflanze spült die Nährstoffe und nimmt sie langsam auf. Jeder Tropfen Wasser ist wie ein wachsames Auge, das die Pflanze beobachtet und leitet. Nun fragen Sie sich vielleicht: Wie viel soll ich verwenden? Hier kommt es nicht auf die Menge an, sondern auf die richtige Balance an. Für junge Sämmlinge genügt ein Viertel bis ein halber Teelöffel pro Pflanze, alle 15 bis 20 Tage wiederholt. Zu viel Dünger lässt die Energie verpuffen, zu wenig schwächt die Pflanze. Es ist ein subtiles Zusammenspiel mit der Natur, bei dem jede Pflanze genau das erhält, was sie braucht, und zwar zum richtigen Zeitpunkt. Und wenn Sie die Wirkung noch verstärken möchten, mischen Sie die Samen mit gemahlenen Eierschalen oder etwas Holzasche. Diese Kombination schafft ein natürliches Nährstoffgleichgewicht, fast als würde der Garten die Pflanze auf ihre spätere Stärke vorbereiten, wenn sie blüht und Früchte trägt. Und vergessen Sie nicht, das ist kein Zauber, der sofort wirkt. Es braucht Geduld. Jede Pflanze ist individuell und reagiert auf ihre Weise. Manche zeigen sofort üppiges Laub, andere schöpfen ihre Kraft langsam aus den Wurzeln. Aber glauben Sie mir, nach den ersten 2 Wochen wird der Unterschied deutlich sichtbar sein. Die jungen Tomaten werden fest stehen, die Blätter dunkelgrün und glänzend sein und die Energie der Kürbiskerne wird sie durchdringen. Und hier noch ein letzter Tipp, den viele vergessen: Verwenden Sie niemals gesalzene Samen. Sie nähren die Pflanze nicht, sondern verwirren sie nur. Achten Sie außerdem darauf, den Boden nicht zu dicht zu pflanzen, denn die Natur mag keine Gewalt, sie liebt Gleichgewicht und Harmonie. Stellen Sie sich vor, ein kleines, unscheinbares Pulver, selbst zubereitet, wird zum Schlüssel für die Kraft und Widerstandsfähigkeit Ihres Gartens. Denken Sie jedes Mal, wenn Sie einen Setzling gießen, an dieses kleine Ritual. Jeder Tropfen Wasser erzählt eine Geschichte, die die Samen der Pflanze zuflüstern. Und während die Sonne langsam über Ihrem Garten aufsteigt, stehen die jungen Tomaten fest, dankbar für die unsichtbare Energie, die sie empfangen haben. Also, meine Lieben, wenn Sie das nächste Mal Ihre jungen Pflanzen betrachten, denken Sie an dieses kleine Geheimnis. Kürbiskerne sind nicht nur Nahrung für Sie, sondern auch Magie für Ihre Pflanzen. Und vielleicht, nur vielleicht, wenn Sie sie genau genug betrachten, werden Sie spüren, wie sie Ihnen zuflüstern: Danke, Gärtner, dass Sie das Geheimnis kennen.